Im Charlie und Max sini Fründ. Der Biber, der Tukan, der kleine Orang-Utan, der Koalabär und die Elefantendame bleiben noch ein paar Tage auf dem Bauernhof. Dann aber wird's auch für sie Zeit zum Heimgehen. Beim Tschüss sagen überkommt der Maulwurf Max ganz glänzige Äugli. Weil es ihm ein bisschen peinlich ist, legt er geschwind, geschwind seine coole Sonnenbrille an und fragt leislich: Aber, gellet, wir sehen uns dann schon wieder einmal, oder? Alle nicken. Ihr könnt einfach durch den Tunnel kriechen und schon sind ihr wieder da. Die sieben Freunde umarmen einander zum Abschied. Ja, und seit diesem Tag kommen der Biber, der Tukan, der Orang-Utan, der Koalabär und die Elefantendame immer einisch im Jahr auf Besuch. Und jedes Mal bringen sie etwas aus ihrem Land zum Essen mit. Zum Beispiel grosse, schwere Wassermelonen. Die hat die Elefantendame letztes Mal mitgebracht. Saftig und fein sind sie. Der Charlie sagt dann auch: Meh, zusammen trinken und essen, lasst die schlechten Zeiten vergessen.